Punkt 3, Punkt 5, Punkt 2. Die Prost im alten Rom. Die Römer nahmen an, dass alles Unglück auf den Sünden der Gesellschaft basiert. 836. Die Prost galt als Sünde. Dies führte zu Ablässen und Bußwerk. 837. Arme Leute konnten sich zum Bußwerk anderer verkaufen. 838. Die Kirche unterhielt gerne gewinnbringend den Wirtschaftszweig des Freihandels von Sünden. 839. Im Leben der Griechen und Römer besaß die Prost einen wichtigen Stellenwert. 840. Männer sollten nicht enthaltsam leben. 841. Mögliche Objekte ihrer Triebe waren Sklavinnen und Prostituierte. 842. Keine andere Sprache bietet so viele Begriffe für eine Prostituierte wie die lateinische. 843. Eine Prostituierte konnte Sklavin, Freigelassene oder sogar Freigeborene sein. 844. Die billigsten Huren boten sich in kleinen, stinkenden Kämmerchen in einem Bordell, Lupanar, oder im Hinterzimmerchen eines Straßengasthauses an. 845. Jede römische Stadt hatte Bordelle. 846. Der Preis schwankte zwischen dem Wert, den umgerechnet auch 1 bis 8 Gläser Wein besaßen. 847. Kleine Kammern mit schmalen Brettern waren der Arbeitsplatz. 848. Über den Türen im Gang waren Stellungen abgebildet, durch die die Wartenden einstweilen in der Stimmung blieben. 849. Ebenso konnten auch Umkleideräume von Bädern als Bordelle fungieren. 850. Straßenprostituierte waren an vielen Stellen der Stadt zu finden, an Straßenecken, in Bädern und an Ausfallstraßen. 851. Diese nutzten die Begräbnisstätten außerhalb der Stadtmauern als Arbeitsplatz und gehörten zur untersten Kategorie. 852. In Rom war es ganz normal, eine Prostituierte, 853, mittels Miet- oder Kaufvertrag, 854, für einen längeren Zeitraum zu mieten. 855, 856. Vertragsinhalte waren der Preis, die Dauer der Vereinbarung und allerlei Bestimmungen, an die sich das Mädchen halten musste. 857, 858. Durfte sich sexuell nur mit ihrem Eigentümer einlassen und musste ihn oft auch in der Öffentlichkeit begleiten. 859. Die Ehefrauen der Oberschicht hatten in der Regel nicht allzu große Probleme mit den Beziehungen ihrer Ehemänner zu Sklavinnen oder Konkubinen. 860. Manchmal wählten sie selbst die Frauen für sie aus. 861. Manchmal bestanden sogar gute Beziehungen zwischen Ehefrau und Prostituierter. 862. Livia versorgte ihren Mann Kaiser Augustus mit kleinen Mädchen. 863. Die er gerne entjungferte. 864. 865. Die Oberschicht schrieb vor, dass Prostituierte eine andere Kleidung als verheiratete Frauen tragen mussten, damit sie auf der Straße gut zu unterscheiden waren. 866.
Nach der Gesetzgebung des Augustus, der die Freiheit der Frauen einschränkte, kam es vor, dass Frauen sich nach einer kurzen Ehe, mit der sie die gesetzlichen Vorschriften erfüllt hatte, von ihrem Mann scheiden ließ, um sich danach als Prostituierte registrieren zu lassen. 867. So erlangten sie die Freiheiten zurück, die sie vor der Einmischung des Kaisers genossen hatten. 868. Auch in allerhöchsten Kreisen lockerten sich die Sitten. 869. Messalina, die Frau des Kaisers Claudius, verdiente angeblich Geld als Prostituierte, um ausschweifende Orgien zu organisieren, bei denen sie sich ohne Skrupel anderen Männern hingab. 870, 871. Der Zuhälter genoss geringstes Ansehen, ähnlich eines Sklavenhändlers der untersten Gesellschaftsschicht. 872. Meistens war er ausländischer Herkunft und ein Sinnbild der Korruption. 873. Diese Reputation hinderte bestimmte Kaiser nicht daran, selbst die Rolle eines Zuhälters zu spielen. 874. Oft wurden auch Frauen von hohem Stand gezwungen, als Prostituierte tätig zu sein. 875. Jeden Frühlingsbeginn gab es ein besonderes Fest, die sogenannte Pluralia. 876, 877. Dieses Fest stiftete eine sehr reiche Prostituierte namens Flora. 878. Wurde aber auch mit dem Fest der Göttin Flora 879 in Verbindung gebracht. 880. Dabei spielten Prostituierte eine besondere Rolle. 881. Flora war die Göttin der Blüte, der Fruchtbarkeit, aber auch des Genusses. 882. Das Fest fand nachts statt. 883. Das Fest war allen Schichten und Ständen zugänglich. 884. Die Bevölkerung kleidete sich speziell dafür in farbenfrohe Gewänder. 885. Und jagte Hasen und Rehe. 886, 887. Die Prostituierten hielten eine Parade vor dem Volk ab und entkleideten sich auf Wunsch der Zuschauer. 888. Die Nacktheit der Frauen war ein Opfer an die Göttin, um Fruchtbarkeit bei Menschen, Tieren und Pflanzen zu erbitten. 889. Im Tempel der Schutzgöttin der Prostituierten 890 vor den Mauern Roms 891 hatten die Priesterinnen zugleich die Funktion von Prostituierten. 892, 893. Der Tempel stand vor den Mauern, damit die Jünglinge die verheirateten Frauen in der Stadt nicht mit den von Venus erweckten Leidenschaften konfrontiert. 894 werden 895. Auf ihren Festen wurden Schönheitswettbewerbe abgehalten und es wurde viel verhandelt und gefreit. 896. Auf die zusätzlichen Unterhaltungselemente für diesen Unterpunkt der wissenschaftlichen Arbeit wird verwiesen im Anhang weiterer Unterhaltungselemente mit dem Punkt 3, abschließende Erklärung zum Unterpunkt die Prost im alten Rom, dem Punkt 4, Bullenschweine raus und dem Punkt 5, Gedicht, Bullen ficken Kühe. Mit den Unterpunkten 5.1 Gedicht Bullen ficken Kühe ohne Instrumentalisierung und 5.2
2. Gedicht. Bullen ficken Kühe. Mit der Instrumentalisierung einer bearbeiteten Version des Originals von CDK mit dem Titel Black Music CDK Mix sowie im Anhang Musikproduktionen mit dem Punkt 14 und dem Titel Bullen ficken Kühe sowie dort mit den entsprechenden Unterpunkten 14.1 Carsten Todd. Bullen ficken Kühe. Funky Lori Cape, Spinning Macabre, 14.2, Carsten Todd, Bullen ficken Kühe, Free Music and Free Beer, Alex Berosa und 14.3, Carsten Todd, Bullen ficken Kühe, Bilderbergen, Robero. Anhand weiterer Unterhaltungselemente, Punkt 3. Abschließende Erklärung zum Unterpunkt, die Prost im alten Rom. An dieser Stelle komme ich womöglich mit meinem eigenen Talent an meine Grenzen. Ich könnte ein Lied über die Göttin Flora schreiben und produzieren. Dieses würde ich dann aber lieber von einer Frauenstimme singen oder vortragen lassen. Einer Frauenstimme, die nicht mit einer Low-Budget-Software wie DeepSpeech computeranimiert ist. Die Götter allein wissen, was ich manchmal für eine Frau mit einer schönen Stimme geben würde. Ich könnte auch ebenso ein Lied darüber schreiben, wie ganz Rom ein Fest veranstaltet, um die schönsten Prostituierten der Stadt zu bewundern. Hier ziehe ich im Moment noch aber selbst die Grenze. Das passt irgendwie nicht in die moderne Zeit. Stattdessen folgt von mir eine alternative Unterhaltungsszene mit einer Einleitung sowie einem Gedicht zu einem anderen Thema, das irgendwie auch zu diesem Unterpunkt passt, aber wohl eher auf die Tiere bezogen ist. Das Ganze ließe sich ja eventuell noch mit einem Lied ergänzen. Anhand weiterer Unterhaltungselemente. Punkt 4. Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Überall hört man nur noch den Ruf Bullenschweine raus! Das muss wohl eine Veranstaltung von Tierschützern sein, die Rinder und Schweine aus der Masttierhaltung befreien möchten. Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Tierschützer aller Länder, vereinigt euch! Anhand weiterer Unterhaltungselemente. Punkt 5. Gedicht. Bullen ficken Kühe. Anhand weiterer Unterhaltungselemente. Punkt 5.1. Gedicht. Bullen ficken Kühe. Ohne Instrumentalisierung. Bullen ficken Kühe. Oh, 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 oh. Bullen ficken Kühe. Oh, oh, oh. Oh, Bullen ficken Kühe. Oh, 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 oh. Bullen ficken Kühe. Oh, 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 oh. Bullen, Bullen ficken alle Kühe. Bullen, Bullen machen sich die Mühe. Bullen, Bullen springen über Wiesen. Bullen, Bullen wollen alles begießen. Bullen, Bullen kennen jeden Stall. Bullen, Bullen machen vor nichts Halt. Bullen, Bullen ficken alle Kühe. Bullen, Bullen machen sich die Mühe. Bullen, let's go. Bullen, Schweine raus. Bullen, Schweine raus. Bullen, Schweine raus. Bullen, Schweine raus. Tierschützer aller Länder, vereinigt euch. Ein Ochs auf einer Wiese suchte seine Liebe. Er erblickte eine Kuh. Diese machte Mu. Es stand in meinem Biobuch. Jede Kuh macht Mu. Auch Bullen suchen Liebe. Das ist die Macht der Triebe. Ein Pärchen voller Glück.
Keiner will jetzt mehr zurück. Sie schenken sich einander viel, der Bulle in die Liebe fiel. Sie planten schon die Flitterwochen. Keiner dachte mehr ans Kochen. Auf seinen alten Knochen kam er gerne angekrochen. Der Bulle war kein Ochse, er hatte seine Buchse. Doch er wollte nicht nach Spanien, lieber ist ihm Indien. Starke Verse Kuh und Rind blind in der Macht der Liebe sind. Daraus folgte bald ein Kalb, sonst wäre die Liebe ja nur halb. Der Fleischer musste schweigen, er hatte nichts zum Schneiden. Der Teller blieb so leer, diese Liebe ist nicht her. Bulle, Kalb und Kuh machen noch immer Mu auf der grünen Wiese, glücklich in der Liebe. Diese Rinder noch blind sind. Ewig soll man sinnen, wie die Rinder springen. Darum verkündet die frohe Kunde, seid ein Freund von diesem Bunde. Anhang weiterer Unterhaltungselemente. Punkt 5. Gedicht. Bullen ficken Kühe. Punkt 5.2. Gedicht. Bullen ficken Kühe. Mit der Instrumentalisierung einer bearbeiteten Version des Originals von CDK. Mit dem Titel Like Music, CDK Mix. Bullen ficken Kühe. Oh, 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 oh. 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 Bullen, Bullen ficken alle Kühe. Bullen, Bullen machen sich die Mühe. Bullen, Bullen springen über Wiesen. Bullen, Bullen wollen alles begießen. Bullen, Bullen kennen jeden Stall. Bullen, Bullen machen vor nichts Halt. Bullen, Bullen ficken alle Kühe. Bullen, Bullen machen sich die Mühe. Bullen, let's go. Bullen, Schweine raus. Bullen, Schweine raus. Bullen, Schweine raus. Bullen, Schweine raus. Tierschützer aller Länder, vereinigt euch. Ein Ochs auf einer Wiese suchte seine Liebe. Er erblickte eine Kuh. Diese machte Mu. Es stand in meinem Biobuch. Jede Kuh macht Mu. Auch Bullen suchen Liebe, das ist die Macht der Triebe. Ein Pärchen voller Glück, keiner will jetzt mehr zurück. Sie schenken sich einander viel, der Bulle in die Liebe fiel. Sie planten schon die Flitterwochen, keiner dachte mehr ans Kochen. Auf seinen alten Knochen kam er gerne angekrochen. Der Bulle war kein Ochse, er hatte seine Buchse. Doch er wollte nicht nach Spanien, lieber ist ihm Indien. Starke Verse Kuh und Rind blind in der Macht der Liebe sind. Daraus folgte bald ein Kalb, sonst wäre die Liebe ja nur halb. Der Fleischer musste schweigen, er hatte nichts zum Schneiden. Der Teller blieb so leer, diese Liebe ist nicht her. Bulle, Kalb und Kuh machen noch immer Mut.
auf der grünen Wiese, glücklich in der Liebe, diese Rinder noch blind sind. Ewig soll man sinnen, wie die Rinder springen. Darum verkündet die frohe Kunde, seid ein Freund von diesem Bunde. Anhan Musikproduktionen. Punkt 14. Bullen ficken Kühe. Dieses musikalische Werk erstellte ich vollständig selbst. Ich schrieb selbst den Text, sprach es selbst ein und produzierte es auch selbst. Ich gestaltete es also in seinem vollen Umfang selbst und selbstständig. Lediglich für den musikalischen Hintergrund bearbeitete ich selbst ein fremdes Werk. Anhan Musikproduktionen. Punkt 14.1. Carsten Todd. Bullen ficken Kühe. Funky Novocape. Spinnen Merkaba. Zur musikalischen Hinterlegung dieses Werkes bearbeitete ich das Original von Spinnen Merkaba mit dem Titel Funky Novocape. Bullen ficken Kühe, oh oh oh, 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 let's go! Ein Ochs auf einer Wiese suchte seine Liebe, erblickte eine Kuh. Diese machte Mu. Let's go! Bullen, Bullen ficken alle Kühe. Bullen, Bullen machen sich die Kühe. Bullen, Bullen rennen über Wiesen. Bullen, Bullen wollen alles begießen. Bullen, Bullen kennen jeden Star. Bullen, Bullen machen vor nicht kalt. Bullen, Bullen ficken alle Kühe. Bullen, Bullen machen sich die Mühe. Bullen, let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh oh. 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 Let's go! Es stand in meinem Bio-Buch, jede Kuh macht Mu. Auch Bullen suchen Liebe, das ist die Macht der Liebe. Let's go! Bullen zweiter raus, Bullen zweiter raus, Bullen zweiter raus, Bullen zweiter raus. Wir sind aller Länder, vereinigt euch. Let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh oh. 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 Let's go! Ein Pärchen voller Glück, keiner will dem Speer zurück. Sie schenken sich einander viel, der Bulle in die Liebe fiel. Let's go! Bullen, Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, Bullen, rennen über Wiesen. Bullen, Bullen, wollen alles genießen. Bullen, Bullen kennen jeden Stall. Bullen, Bullen, machen vor nicht fallen. Bullen, Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, let's go!
Bullen ficken Kühe. Oh, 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 oh. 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 Let's go! Sie planten schon die Flitterwochen. Keiner dachte mehr ans Kochen. Auf seinen alten Knochen kam er gerne angekrochen. Let's go! Ballen ficken Kühe. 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 Let's go! Bullen ficken Kühe. Oh, oh, oh. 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 Let's go! Der Bulle war kein Ochse, er hatte seine Buchse. Doch er wollte nicht nach Spanien, lieber ist die Indien. Let's go! Bullen, Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, Bullen, rennen über Wiesen. Bullen, Bullen, wollen alles genießen. Bullen, Bullen kennen jeden Stall. Bullen, Bullen, machen vor nichts falsch. Bullen, Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, let's go! Bullen ficken Kühe. Oh, oh, oh. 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 Let's go! Starke Ferse, Kuh und Rind, blind in der Macht der Liebe sind. Daraus folgte bald ein Kalb, sonst wäre die Liebe ja nur halb. Let's go! Bullen zweiter raus! Bullen zweiter raus! Bullen zweiter raus! Bullen zweiter raus! Hier sind alle Länder, meine Kreuz! Let's go! Bullen ficken Kühe! Oh, oh, oh! Bullen ficken Kühe! Oh, oh, oh! Bullen ficken Kühe! Oh, oh, oh! Bullen ficken Kühe! Oh, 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 let's go! Der Fleißer musste schweigen, er hatte nichts zu schneiden. Der Teller blieb so leer, diese Liebe ist nicht her. Let's go! Bullen, Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, Bullen, rennen über Wiesen. Bullen, Bullen, wollen alles begießen. Bullen, Bullen, kennen jeden Stern. Bullen, Bullen, machen vor nichts falsch. Bullen, Bullen, ficken alle Kühe. Bullen, Bullen, machen sich die Mühe. Bullen, let's go! Bullen ficken Kühe. Oh, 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 let's go! Bulle, Kalb und Kuh machen noch immer Mut auf der grünen Wiese. Glücklich in der Liebe. Diese Rinder noch blitzen. Let's go!
Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Bullenschweine raus! Hier sind alle Ränder, vereinigt euch! Let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh! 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 Let's go! Ewig, weil man es singen, wie die Rinder spinnen, darum verkündet die frohe Kunde. Seid ein Freund von diesem Bund. Let's go! Ballen, Ecken, Kühe. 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 Let's go! Bullen ficken Kühe, oh oh oh. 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 Let's go!